Die Suche nach dem eigenen geparkten Auto am Morgen kann schwierig sein. In Florenz dürfte es am Mittwoch für Autobesitzer noch etwas komplizierter gewesen sein. Denn die Straße, die am Fluss Arno in der Nähe der berühmten Ponte Vecchio liegt, verwandelte sich in einen Wasserweg, nachdem sie zusammengebrochen und abgesackt war. Die Autos standen immer noch schön aufgereiht, allerdings rund 2 Meter tiefer, mitten in sprudelndem, schmutzigen Wasser. Die örtliche Feuerwehr vermutete einen Rohrbruch als Ursache für den Einbruch der Straße. Verletzt wurde niemand, die Straße wurde für den Verkehr gesperrt.